Hier Isshin, ihr wisst welches Spiel ich meine. Der neueste Teil war Isshin. War er Yakuza? Ja, Yakuza. Ich hab irgendwie Bock auf Yakuza. Weiß nicht. Da hast doch viel zu tun. Hundert von Stunden, wa? Ist jetzt kein Shooter per se, aber warm window. Hey. Pushing A? No, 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 no. No, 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 no. But at least three guys was a main. Redfall ist ein neues Spiel von Bethesda. Haben wir schon eine Stunde gespielt. Three, two, three mid, three mid. Mid, mid, mid. They come B, they go B. They will flash now. Phoenix, close. One bankster, back corner. A? Only one behind you. One enemy remaining. Wo ist ein Leader, wenn wir ihn brauchen? Ah, wo die Frage. Ah, Sheriff, right side. Ja, we have, we have back. Easy. Nice. Mid Steps. Mid. Mid. Let's take C-Mainer. We have, we have to take C-Mainer. Oh my god, yeah. Ah, cool. I fucked up. Ich warte, um Smoke zu entstehen, warte, warte, warte. Ja, warte, ich kann Flash. So, warte, du hast Daph? Nein, nein, nein. Oh, in 4. Okay. Jetzt kommen, jetzt kommen. Close, close. In Smoke. Nice. Easy, Pisa. Du hattest es auch gespielt, ne? Ja, noch nicht durch, aber ich hab's gespielt, ja. 3 mit, 3 mit, coming B. B in Garage. 1 in. 1 in. 1 in. I can Flash. 1 in Garage. Headstabbing, go on. Nein. Going A, I think. Lo, ich hab den Kill sogar bekommen. LoL! 2 windows, Sage 50 HP. Going A, going A, I'm sure. Just going. Ich hab voll hunger, ich muss mir logen, wie was zu essen machen, bis es klein ist. I'm low. Ey, ey, sorry. Nice try, man. Jet 100, Sage 85. Spike planted. Ich, gerne Hens Kino. Guck mir ja heute Guardians of the Galaxy an. Ich mit mir kurz. Ähm. Und wirklich, mittlerweile ist es schon so, dass du Google Maps schon vorher tausend Mal anwirfst, weil du wieder Angst hast, dass sich irgendjemand auf die Straße klebt. Ernst, und es passiert in Berlin gerade so oft, man. Es ist so krass. Blumira, vielen Dank für deinen Prime-Star. Herzlich willkommen bei das Mulam. Ich danke dir vielmals. Dankeschön, Panda, für deine 78 Monate. Viel, vielen lieben Dank für deinen Support. 6,5 Jahre. W-Woof-Woof. Vielen lieben Dank. Dankeschön. Story of my life mit dem Klimane. Ja. Ja, dass wir drüber getalkt haben. Ja, schön. Heute Morgen auf der Autobahn hat sich erst mal jemand an einem Mietwagen geklebt. Da standen die Leute im Stau und haben sich dann während der Fahrt auf der Autobahn an einen Mietwagen geklebt. Stell dir mal vor, du bist der Inhalte, du bist derjenige, der mit dem Mietwagen fährt, Digga. Hitsi. Hitsi. 100%. Ja, 1 Garage. Oh, he's just spraying for the fucking... I'm fucked. Can they go B? No. 2 Garage. 2 more Garage. Onside, onside. 2 Garage. 1,2 Garage. 1,2 Garage. 2 Garage. 2 Garage. 3 Garage. 3 Garage. Heben lassen und losfahren darfst du nicht, also Ich will niemandem sagen, was er zu tun oder zu lassen hat, aber willst du, also wenn du am Ende dafür, also Das ist ja das Problem, du willst den Leuten ja nichts Böses am Ende, aber sie triggern dich halt trotzdem, ne? Wenn du dann einfach losfährst und da jemand zu Schaden kommt You saw him, right? Fuck sorry guys, no problem, it's fine Mid, mid snaps Joke's over, you're dead Spike down, mid No more grace Last window, window I think she, yeah, nice Wie lange dauert es teilweise? 20k Hit 450 Ich glaube der Phoenix ist sauer Kann ich ihm gar nicht verübeln Panda, Redfall an sich ist ein solides Spiel Aber mich hat's dann doch nach Wellung gerufen und morgen, also ab morgen werden wir dann auch wieder sauer spielen Ich weiß nicht, ob das jetzt lohnt, aber Oh, sie stinkt, 140 Nice Let's wait the ice can for retake Naaah, was to late Let's try to kill the fate, she's got a push on the ice can Spike planted Wir können das ulten, um Info zu bekommen, man muss es aber nicht Ich weiß nicht, ob es das jetzt lohnt Ich weiß nicht, ob es das jetzt lohnt Ich finde in der Verteidigung ist halt eh immer so Man close Nice Also ja, Jedi Survivor würde ich sagen lohnt sich auf jeden Fall Also ich habe zumindest sehr viel Spaß mit dem Game Sehr, sehr viel Spaß Aber es ist halt auch technisch eine Katastrophe aktuell Ja Long? Nee, nee Bro, das gun sound so funny Ja Good round I am the Hunter Windu, Windu mid You will not kill my allies What the fuck is this? Yeah, okay, I heard They're pushing long How long? One shot One shot Maybe on side, watch out No drone One close to me Face your fear Enemy down My ultimate is ready Fish blending Nice, man One main 105 One main One main Nice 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 Boah, why am I trying to play Call of Duty and quick skunk Boah, das wäre auch so ein Shadow Drop und dann aber richtig geil Hm Glaub Apex wird noch 10 Jahre leben, Digga Ja hoffentlich Das einzige Batterie, was man nicht geben kann True Aber so finde ich PUBG noch ganz cool, muss ich sagen Ist aber so alter Ja ich weiß Aber manchmal ist das Manchmal mag ich das Nein, ich wuffe Warum wuffe ich denn da? Moin Julia Moin Julia Kannst du schon mal Teaser? Oh, one more long No, no, no Sixty on stage One was mid-gross What the fuck? Hey Hey 30 seconds left hydration Oh hey, oh hey Bra, im learnt Bro, der Basic confused F**k F**k Jetzt gehen die wirklich B HÄÄÄÄÄÄÄÄÄÄÄÄÄÄÄÄÄÄÄÄÄÄÄÄÄÉ? Kras Oops Holy shit Ten seconds left I'm sure Come 案 Man So What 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 Da ist noch eine Wand! Was ist das? Ja, das war so wierd. Ich schieß die Wand an, ich vollidiot. Eeeh, jaj! Oh ey. Joke's over! Das ist ey. Let's play for retake, let's play for retake. Man ey, diese Flashe ist voll fix. Ah. You're not. My Ultron. Spike planted. Shoot! They will go away! Nein! Oh, ich dachte ich auch play ihn wie ein Gott. Aber ich... Three long, all three long. All three long, yes. Ja, short, bin ich auch. Last player standing. Rechts close einer, short. Sage 50. Oh, das ist ein Assi. Ja, was mache ich? Aber was ist denn noch los mit Fölix, alter? Der macht auf einmal ganz komische Sachen. Die sind alle Föllen. Ich dachte gerade, ich dachte, warum ist denn der Klon da? Oh, sorry. Das ist ganz wild, was sie hier spielen. Hast du nicht gesehen. Vielleicht will ich ja Drehtöne haben. Ja, nicht wenn die deine Ultron zerstören. Probier die letztens. Was? One mid. Sober. Jet is for you. Oh, mein Gott. Three mid. Two mid. Already on set. Oh, shame. So weird. Hang on. Spike planted. Ja, Breeze ist viel schlimmer. Aber Breeze kommt ja auch bald wieder. Vielleicht ist ja das dann unser neues Update. In drei Monaten. Breeze Comeback. Schieben sie dann eine Kiste um und dann nennen sie es Breeze 2.0, Digga. Ja, Breeze 3.0. Ja, Breeze 3.0. Sorry. Zwei Steine wurden anders gestapelt. This timing, really. So unlucky, man. What the fuck. Mittlerweile habe ich das Gefühl, alle spielen mit Wallhack, Alter. Ja, wirklich. Geile Sau, ey. One more mid. Kannst du nochmal peaken? One more mid. Garbage. Ja, wie kam der dahinten? 3 mid. 4 mid. 4 mid. Flanking. Droning me. Nice. Don't worry, guys, B. Nice. One play. We needed this run, guys. Come on. Das war insane gerade, Leute. Oh, ich bin so happy, ey. Das ist so ein gut Laufgarten, ey. Murphy's Law einfach. Get out of my way. Okay, sorry. Should be A. Should be A. Going to flush main, I think. Two guys. Oh. Oh, my god. What are they doing? Juri aus rein. Lucky sight. Lucky sight. Nice. Well played. Let's go. I don't know, man. They're losing, bro. That's what they're doing. Nah. Jeb. Bromish. Jeb. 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 Ja, man. Ja, man. Yeah, man. Running and gunning. Alter, die schreiben aber auch useless Player. Also die rasten auch wieder komplett aus. Ja, ich habe auch gerade an 40% Idioten gedacht statt 100%. Also 80% die Möglichkeit. Nice, nice. Oh, nice. So sad. Würde aktuell sein, die Francis ist in der Pistole noch stärker als er geht. Aber hat sich ja prinzipiell nicht viel geändert, ne? Also beide Waffen haben ihren Use Case, finde ich. Fade Garage. Oh, als ob. Oh, für schon. Nice. Let's go. Es ist keine Backside. One close. Schön. Ich hätte da doch nicht reingehen dürfen, aber irgendwie wollte ich gerade. 78 aufrumen. Okay. Close left. Nice try. One more, 40. She has a Phantom now. Yeah, Vandal. No. I can flash, ja. Nice. Nevermind. Nein. Ich weiß nicht, warum. Es ist nichts anders als sonst. Ui, okay, ich krieg jetzt nur Kälte. Looky, your body blocked me that. Oh, pushing mid down. 55. Links von dir kommt Phoenix. Phoenix darf nicht das Ex kriegen hinter dir. Gut, dass du da gestorben bist. Aber das wäre natürlich wieder Aufwand, ne? Das kann man ja nicht machen. Penny, die weg ist. Come on, come on. What is he getting ahead to you going out? One is the garbage. Go that gets over. You are dead. Deploying drones. You get inside. Digga. Was?! Ach, weil alle anderen in das an zu landen. Ich habe gar nicht gedacht, dass das so ein Jet Done cool ist. Und deshalb gucke ich da wie so ein Idiot Garage rein. Thank you. Ja, okay. Vielleicht haben wir nicht gewinnen. Guys, we can't be sitting in the smoke when I enter and get killed. Yeah, yeah, yeah. We have sight at that point. That's for sure, man. Da hat er nicht Unrecht. We push out, we kill the Phoenix ult, we easily win that sight. Careful that corner. Maybe flash? Ungemein. Phoenix is here. Rotate, rotate maybe. Yeah. Go ahead, yeah, rotate, man. Phoenix is on A. Der rasiert wirklich gerade, ja. Maybe we can make no still on A. Maybe let's fake a shifter. Ja, der ist sauer. Der ist richtig sauer, ja. Ist doch gut so. We can kill the M. Smash Omen wenn du kick not hitting. Let's go. Let's go. Let's go, gericht guys. B, B, B is fine. The Omen right side B. He's very low. Not flash right side. He TP'd. Back side. A link. That should be low. Ich hab's kein Wettbewerb. Ich hab's kein Wettbewerb. Ich werde sie flankieren. Sage 1-Shot und Omen 1-Shot. Hast du K. geholten? Ja. Das kann nicht sein, dass jetzt Wendor ist. Ein Wendor flank. Ich bin blind. Ich kann das Ding kaputt. Oooo, derg ist reich und kaputt. Ha! Oh, I can. I can really see mid when I do that. Oh, I was not drauf. Ah, I have here. Sage and Fate on Sea. Dankeschön, Daimos, for 27 Monate. Vielen Dank für den Support, man. Dankeschön. Oh, I'm in one shot with 50 HP. Oh, no. Ja. Damit sich floppt, wenn ich will. Ich brauche nur noch eine Smoke. Na, die war oben drauf. Ich bin ein Ticken zu hoch geimpft. Auf geht's. Jumma, Jumma. Zweig leider Mitte. Ja. Ja. Oh, fuck. Jet was mid. Nice try, man. Nice try, bro. Richtig schön gespielt. Richtig schön. Just be careful, Lung. Can you smoke us when the fate? Nice. Oh, wir haben das so gerockt. Oh, wir haben das so gerockt. Oh, wir haben das so gerockt. Okay. Okay. A-tier. Ah, fuck. Baiting up your tier. Ja, maybe go. Maybe use Killjoe ult hier. Easy peasy. Easy peasy. Just wait. One behind. One is flanking, guys. Ja, was long. Nice match. Oh, he's here. Both there. Both there. Ja, okay. Baiting mit la Baiting. Jet 18. I have ult for retake. Just go save. Go save. Skin in 8. Don't peek, server. We have Killjoe mollies. Save your ult until they go out. Close to me. Close to shore. Molly now. Molly now. In the smoke. Nice. Schönes Ding. Nice. Good job. Boom. Wait, there's two on C. Two on C. Go B then. Jet A main, two C. Only one B. Ich mach die beiden links weg. Jet might be flanking. Flash on my backside. Oh, what? What? C links point was? Yep, Sage and Fade. Dolf on C. Ach, die waren Zeit, lol. Wenn jemand sagt, der und der sind beide C, dann denke ich, okay, also noch zwei Überlebende, beide sind dort, oder? Was? He was C. First. First. Last C. Coming here. Oh, City. Oh, City. No. Phoenix, Old City. I just wait. Again, gibt sie mir im Laufen. Ich hasse die, Alter. Phoenix, Old is here. Defusing. Two guys short, two guys short. Fade, Phoenix short. CT. He, Heaven. Heh? Short, one, still. Heaven, City and short. That's not enough. On set. One Heaven. Heaven, Heaven, Heaven. Toys, Heaven. Toys, Heaven. richtig schön gut ich danke dir so schön gespielt ja mann ich muss mal ganz kurz dem freund schreiben dass er zehn minuten später kommt damit ich jetzt noch schnell in den match schaffe also ich bin jetzt raus muss jetzt leider wieder los ok was warst jetzt noch schönes essen und dann kommt noch besuch a nice gönnt euch und ganz viele liebe russer mal lieber